Oder das muss ich gleich schnell ausprobieren. Ja, sicher. Mache ich schon mal die Gegner da fertig. Was habe ich gesehen? Militärantrieb. Wow. Oh, die kommen ja zu dir, ha? Scheiße. Sorry, sorry. Wow, jetzt bin ich aus Versehen an Ding an. An Bench angegangen während dem Abschütten vom Viech. Weißt du, das ist natürlich wieder eine super Platzierung, die ich mir da ausgesucht habe. Ja, ich stirb auch fast. Aber nur fast. Schön. Weißt du, nur mit einer Waffe geht es auch super gut. Ja, eh. Du hast noch nicht fertig, glaube ich. Ist noch nicht fertig, Mama. Oh. Also, super, meine Waffe verhängt. Also. Der Antrieb. Dann. Weißt du, interessant. Was ist interessant? Habe ich gesagt, Militärantrieb für Sniper. Für die Bombe war es, glaube ich, aber ich bin nicht sicher. Warte, dann hast du schnell den schweren Standardrahmen draufgeschraubt. Mhm. Ah, okay, wenn du den Standard, also den anderen Rahmen brauchst, den wir jetzt gerade vorhin aufgelesen haben, ja, dann kannst du noch eine andere Waffe herstellen. Also dann kannst du nicht mehr Aha. Das Gleiche. Ja. Weißt du, was ich meine? Ja. So, ich hab's gerade. Easy, easy. Ich da auch noch schnell ein bisschen schauen. Schaue noch ein bisschen im Schnee zu, wenn er da runterrieselt. Sexy. Aha. Schon schön gemacht, ja. Also plus. Dann Double Damage und. Was hast du das Spiel auf Englisch eingestellt? Nein. Aha. Schnell ein bisschen gern cool, weißt du. Ja. Also beim unteren sicher nachladen. Ah, okay, also. Bringt einfach Verbesserungen auch auf beiden Tools für beide Waffen etwas, hä? Nur fürs Nachladen habe ich gemeint. Ja, stimmt. Ja. Ja, das wäre natürlich krass. Aber immerhin schon das Nachladen gezählt. Für beide. Schon ganz grusige Sicht zum Teil hier. So, ich muss mal schauen, ob ich das wieder richtig zusammengebastelt habe. Ja. Ich hoffe, es ist doch schwer. Ja, ich hoffe auch. Vor allem, dass es dann mal weitergeht. Es wird wieder schön zu schneiden geben für den Kleines. Aha. Das sieht gut aus. Da wird nichts geschnitten, das ist alles ungefiltert. Unzensiert und ungeschnitten. 100% uncut. Ja. Exklusiven Bonusinhalt von der Bench. Hast du eigentlich SimCity mal gespielt? So? Ich glaube, SimCity 4 habe ich mal gespielt. Ja, okay. Da kommt jetzt das Ding auch noch ein Teil raus. Okay. Aber ja. Offensichtlich jetzt der Kopf auch geputzt. Ja. Achtung, Spucker. Ausgespuckt. Nein. Noch gerade nicht. Da hinten ist noch einer. Ja, also damals hat mir das SimCity echt ziemlich gut gefallen, muss ich sagen. Aber ich habe seitdem keins mehr gespielt. Aha. Da wummert es wieder wie so verrückt. Ja. Wo wummert jetzt denn? Da, wo ich jetzt gerade am Legen bin, also besser gesagt... Bei mir nicht. Gibt's ja nicht. Kannst du dir einfach einen legen. Für wo wir jetzt bei mir zweimal. Schön, jetzt hast du beide her da. Und das Nein, wird, nein. da wird es einfach immer noch wummern bei mir. Ich tue jetzt meine einfach auch her. Ich glaube, da könnte fünf Teilers anlegen. Das ist aber das Problem, das ich alle hatte, ist wie jetzt auch beim Anno in letzter Zeit, dass es einfach immer mehr in die Zukunft geht. Und ich also häufig an Zukunftsspiele nicht so interessiert bin. Sag ich während einem Dead Space Let's Play. Ja, aber, genau. Nein, ich meine, ich finde zum Beispiel das Halo nicht wirklich so toll. Weil es so futuristisch ist, oder was? Ja, eigentlich hauptsächlich wegen dem. Ah, jetzt brauchen wir die Spezialwaffe, Entschuldigung. Sexy. Black Ops 2 hat jetzt eigentlich kein Problem von dem her, weil es ist alles nur, also vor allem im Multiplayer ist es eigentlich nur vertretbar. Ja, das stimmt. Jetzt nicht so viel Zukunftsfancy, schmancy Zeug. Mal schnell schauen. Leere Sondenwaffe, nein, ich wollte echt die voll. Ah, okay, Ja, dann gehen wir jetzt in guten das Vieh. Appetit. Wo hast du deine auch dabei, ja? Weißt du, eigentlich frage ich mich gerade, könntest du dich da unten auch noch irgendeine Waffe draufschreiben, oder nicht? Eigentlich schon, aber ist auch nicht vorgesehen. Ja. Gehst du auch nicht durch, dann gehe ich auf dieser Seite. Okay. Wir müssen eh von beiden Seiten das Teil so ein bisschen aufmachen. Nachdem, dass wir es ja aufgeteilt haben. Schön, ja. Weißt du, man kann 10.000 Mal drücken, bis man sieht, dass man muss drücken behalten. Ja, natürlich auch. Cooler Sack, Mann. Ja, er ist wirklich der Oberasi. Also gehen sie in den Käfig, ja. Eigentlich sollten wir dem nicht vertrauen, aber man macht es auch gleich. Dann darfst du dich nicht mal bewegen, das ist ja richtig fies. Ah. Ja, das stimmt, aber die Kamera kann man immerhin drehen, ja. Wieder eine ganz schöne Position eingenommen. Ja, gell, das stimmt. So bereit zum Aufspringen. Du weißt, wenn der Lift runterknallt, dann musst du unten aufkumpen. Yeah. Netter Versuch. Ist zwar wieder leid worden von den Mythbusters, aber... Echt? Haben sie das wirklich probiert? Ja, sie haben sie probiert, sie haben es einfach nachgestellt. Ja. Weil sonst wären sie jetzt wahrscheinlich im Rollstuhl. Ja, das hat was, hä? Schau, jetzt sehen wir die Lichter. Ich sehe jetzt die Lichter. Von meinem und von deinem Visier. Von deinem gesehen ist, von meinem sehe ich nichts. Ja. Nicht gemein! Ja, das ist wirklich fies. Also, schau jetzt ist das doch ein bisschen blöd. Da vorne sieht es ein bisschen ungesund aus. Oben dran an der Decke hat so komische, grusige Eiterbauer. Ja. Und oh, wenn du die Harpune davor hast und zielst, fängt es an zu piepen. Ja. Und je schneller dass das piept, umso näher bist du an dem Eiterbückel, den du anschiessen musst. Und das müssen wir jetzt dreimal machen. Und beim ersten und beim dritten Durchgang werden wir dann von diesen kleinen, schnellen, mühsamen Keiben angegriffen. Tipp. Tipp, ja, da wird schneller. Da, schon, okay. Da, ja. Ist er oben dir, oder was? Pirip. Ja, da ist er. Ah, ist das der, der Piri macht? Achtung. Jetzt gibt es den Angriff. Ja, dort rein ist eben nur semi gut. Warum? Hat sich lieber Optimus Prime gut. Was, Optimus Prime? Ja, Optimus Prime gut statt semi gut, weißt du? Aha. Wow, Pumpi braucht zwei Schüsse. Zwei Schüsse? Pumpi schon dieses, glaube ich, einer. Gut, das ist es, glaube ich, gewesen. Da ist's. Das ist's, oder? Ja, zwar nicht. Ne? Oder ist's da? Das da oben. Ja, jetzt ist etwas gewesen, oder? Ja. Aber das ist kein Viecher. Mal, jetzt kommt nur der dritte. Oh ja, da ist es irgendwie. Also treffen wir uns beim Lift, ha? Okay. Wow. Ein epileptischer Anfall. Ja, genau, wirklich. Wo bist du? Ja, okay. Wo sind sie? Hier ist wieder einer gekommen. Noch einer. Das ist auch richtig schön, wenn man mit Dings drauf schiessest. Sniper. Sorry. Weißt du, vor allem sehen ein bisschen so aus wie Zombies aus dem Black Ops. Findest? So mit den leuchtenden Augen und so. Okay. Sind wir beide abgekratzt? Nein, ja, nein. Nur nicht, gut. Das Hey, das Teil fickt mich aber schön Ja, auseinander, wirklich, ja. Schön. Mensch, Also. kannst du auch mich schnell retten? Danke. Nein, eh vielmals. nicht. Ja, sehr schön. Das Reviven geht schon recht schnell. Gell, zum Glück. Weißt du, wahrscheinlich könntest du da in den hohen Bot suchen, rauslassen, wie gestört. Ja, ich habe leider keine dabei. Aber nein, nicht. Was? Was ist jetzt passiert? Hat sie bei dir auch nicht weitergeredet, hä? Oh, nee, hä? Also ich sogar schnell meine E-Mails gecheckt von dem her. Easy. Homo. Er hat ja bisher so viel gemacht. Das ist so. Dummes Stück. Allzu stabil scheint das Ding eh nicht zu sein. Nein, nein. Und vor allem da ist so verdächtig blau. Ohne Scheiß. Ja. Jetzt müssen wir schnell ein bisschen warten, aber dann kannst du ihn so aufmachen, ja. Komm schon da. Weißt du, wenn du dran bist, nachher geht's wieder weg. Jetzt ist gut, ja. Ich hasse. Ist noch nicht auf? Hallo? Aha, noch weiter, ja. Jetzt, jawohl. Ging doch. Weißt du, ist noch lustig, weil die vielen auch noch ein bisschen elektrisiert behalten, ja. Ja. Da hat sie sich wieder mal für ihre innovativste Seite gezeigt. Oh, die Waffe können wir jetzt einfach wieder wegschmeißen. Ja. Es wäre noch cool gewesen, wenn sie ein bisschen nützlicher wäre, aber das ist nicht der Fall. Gerne so mit Story relevantem Scheiß. Ich habe mal eine Waffe hergestellt, wenn ich die brauche, dann nehmen wir jetzt erst mit. Ja, das ist aber schon noch interessant, was alles möglich wäre. Wow! Ein richtiger Bolzen. Kann die gut? Oh. Okay. Okay. Das erste Mal so eine, Barlaser, die da rausschauen. So eine Wand schiessen, oh yeah, das ist und dann geil. kannst du noch so einen Pfeil rauslassen. Aha. Wo ein bisschen heiß ist, oder was? I don't know. Müssen wir mal anschauen. Wow. Da sind wir eh schon mal das Ding anmachen. Stimmt, ja. Die Heizung, oder? Und das Nexus-Experiment ist eben das Riesenteil, wo wir in seinen Darm sind vordrungen vorhin. Aber jetzt wirklich die Untertitel in der Zwischenzeit auch aktiviert. Der Untertitel ist aktiviert? Ja, damit ihr das Zeug auch lesen könnt, ja. hören. Ja, wow. Das ist eben schon noch praktisch. Okay. Offensichtlich da raus, oder? Ich glaube schon, also allzu falsch können wir ja nicht gelaufen sein. Wow. Ah, wir sind richtig, hä? So richtig hinterhältig. Norton, der Vollidiot, ist auch du. Du kannst wieder da, hä? Mhm. Der Typ wird mir auch nicht los. Heute ohne Schnauz. Mhm, der Penis ist im Arsch. Hey. Er hat noch schnell 2 Sekunden sollen warten. Ja. Schön gemacht, schön gemacht. Wobei, das kann er dann auch nachher selber noch übernehmen. Ja, wenn es sein das muss. ist so. Das ist jetzt ein richtig intelligenter Ja, Granat gell. Vor allem ein Semtex direkt an seinen Kopf wäre viel effektiver gewesen. Der hat nie Call of Duty gespielt in seiner Jugend. Stirb, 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 stirb. Komm, schlagen wir lieber ihn ab. Ja, jetzt kommt da die Unterstützung. Hä? Oh yeah. Berechtigte Frage. Ja, der Norton ist auch sehr nützlich in dieser Situation. Ja. Ich auch, du auch und alles. Aha. Geht's Viech? Ja, wirklich. Oh. Bäh, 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 bäh. Wo besteht überhaupt der Sinn, drauf zu schießen? Ah, okay. Einfach immer so ein bisschen auf alles ballern. Und vor allem aus diesen Dingen, aus diesen Eiern oder so, kommen die kleinen mühsam raus. Ja, ich habe vorhin zum Beispiel gerade eins können verschießen, Ja, bevor es, schön. Boah, aber das Teil versackt gerade das Ganze. Lebst du noch? Ja. Nein, weißt du, wenn ich meinen Laser rauslasse, dann teilt es die Kleinen gerade in die Hälfte. Ja, ah, schön. Halleluja, hey. Offensichtlich ein guter Schuss gewesen. Ja, voll, merci. Wow. So viel Schaden macht das Teil gar nicht. Ja, das hat was, ja. Gut, wir spielen ja auch nicht unbedingt auf dem härtesten Schwierigkeitsgrad. Das ist auch so, ja. Ja. Hey, nein, saugt die aber auch ein, schon, hä? Nein, was geht ab? Hey, nein. Schier reingesogen worden. Aber was heisst das schier? Ganz. Ja, wirklich. Zum Glück tragen wir so ein bisschen Anzüge und sind nicht komplett nackt. Ja. Das wär fast ein bisschen eklig gewesen. Wow. Bequem. Ja, genau. Schön im Verdauungstrakt. Vor allem mich sieht man wieder nicht. Ja, du, pff. Ich bin schon weitergerutscht im Darm. He? Ja. Ja. Du bist wahrscheinlich schon wieder hinten rausgekommen. Das stinkt zum Himmel. Oh yeah. Wieder mal etwas zum Abschießen, ja. Oh, Ja. schau, da bin ich, schön. Also jetzt. Wow. Weißt du, Einfach so ein bisschen alles zerschießen, was leuchtet, he? Ja. probier's mal, ja. So wie immer. Aber für das muss ich die andere Waffe mal führen. Ja. Ich glaube, ich habe alles verwünscht, ja. Ah. Schwenken. Jetzt geht's richtig raus, hey. Der grösste Hey, nein. Schiss vor Wiederspielgeschichte. Tatsache. Eben, auf die Idee kann eigentlich auch nur Electronic Arts kommen. Entschuldigung, was? Die Idee kann auch nur Electronic Arts kommen, dass man da hinten ausgeschissen wird. Weißt du, kommt der hure Homo bitte. Er ist so eine freche Sau. Dumm und nutzlos. Ja. Du immer noch mit dem Ding. Gau. Komm, putzen. Schön. Headshot. Schön. Weißt du, dass man aus dem ein Quicktime-Event muss machen, wo man auf der Tastatur E hämmert? Ja, gau. Alright. Lampe. Ja, das stimmt. Das ist wieder eine richtig gute Lippe. Synchro, ja. Grösse. Ah, auf Englisch auch schon ein bisschen besser, gell? Ja, das war doch jetzt noch ein schöner Fight gewesen und auch guter Zeitpunkt, um wieder mal Pause zu machen. Kann man da jetzt nicht einmal da über Klippen ausschießen? Hey. Ich wollte mal in dem Viech in den Sucher rausnehmen, aber wieder nicht dazu gekommen. Da hat man sicher Gold gefunden. Nein, aber ja, machen wir Schluss für heute. Ja, würde ich auch sagen. Voll. Merci vielmals fürs Zuschauen und so und für die ganzen Likes und Comments natürlich. Genau. Die Haarschnitt sieht heute wieder super aus. Da haben wir das Foto gesehen, ja. Genau. Ja, schön zusammen.